Ich habe das Video in 4 Aufbauphasen unterteilt, also lass uns gleich mit der ersten Phase loslegen. Der Rahmen. Bevor eine einzige Schaufel Erde in die Hochbeete reinkommt, muss die Hülle, also das Fundament, absolut sicher sein. Und genau bei dieser ersten Weichenstellung begehen die meisten schon den ersten Fehler ihres Gartenlebens. Ich nenne das Giftroulette. Du baust mit Materialien, deren Vorgeschichte du nicht kennst. Das ist nicht nur eine Geldverschwendung, es ist ein direktes Gesundheitsrisiko für dich und deine Familie. Wusstest du, dass Bauholz vor 2004 weltweit mit einer Kupfer-Arsen-Mischung imprägniert wurde? Dieses Gift steckt heute noch in fast jedem Altholz. Wer sich dieses Holz ins Beet holt, serviert sich das Arsen später direkt auf den Teller, auf den eigenen Teller. Nein, danke. Welches Material ist also wirklich sicher? Wenn du auf Holz setzt, nimm ausschließlich unbehandelte Douglasie oder Lärche. Diese Hölzer besitzen eine natürliche Widerstandskraft und halten ewig, ganz ohne Chemiekeule. Aber jetzt zeige ich dir eine Lösung, die fast niemand auf dem Schirm hat, obwohl sie unschlagbar günstig ist. Mein Anpassungsgitter oder wie ich es nenne, das Transformerbeet. Dafür nutze ich eine gebrauchte Metallgitterbox IBC, die mich keine 18 € gekostet hat. Der große Vorteil am Metall, er ist nicht sauger, er nimmt keine Gifte auf, muss nicht geschliffen werden oder gestrichen werden und lässt sich mit einer einfachen Säge exakt auf deine Bedürfnisse zuschneiden. Damit die Erde nicht durch das Gitter durchrieselt, nutze ich eine Technik, die viele auf den ersten Blick unterschätzen. Die Fließmembran als Hochbeetwand. Das ist kein Notbehelf, sondern ein echter Wurzelturbo. Durch den Kontakt mit der Luft an der Fließwand findet ein natürlicher Luftwurzelschnitt statt. Die Pflanzen werden dadurch gezwungen, massenweise feine Seitenwurzel zu bilden. Das Ergebnis? Ein explosives, buschiges Wurzelsystem, das deutlich mehr Nährstoffe aufsaugen kann als in jedem herkömmlichen Holzkasten. Aber ich sag dir eins: Selbst das beste Material rettet dir deine Ernte nicht, wenn du bei der Platzierung auf die Schattenseite reinfällst. Das klingt so banal, dass es fast jeder Gärtner überspringt. Aber genau hier verlierst du am Ende die meiste Ernte. Kommt dir das Bild bekannt vor? Deine Pflanzen wachsen eigentlich ganz gut, sie sehen sogar gesund aus, aber die Blüten fallen plötzlich ab oder sie produzieren nur winzige Früchte, die nach absolut gar nichts schmecken. Du denkst dir dann sofort, okay, das muss wohl an dem Dünger liegen, an dem fehlenden Dünger, oder ich habe die schlechte Bodenqualität erwischt. Dabei liegt es in den allermeisten Fällen schlichtweg am falschen Standort des Beetes. Die Regel ist einfach und für lichthungrige Gewächse wie Tomaten, Paprika, Gurken ist das keine Empfehlung, sondern eine Existenzbedingung. Am Standort deines Hochbeetes muss es mindestens 6 bis 8 Stunden direktes Sonnenlicht geben. Ohne diese Energiequelle stellt die Pflanze die Produktion schmackhafter Inhaltsstoffe ein. Es geht ja nicht mehr darum, dass sie produziert. Es muss es ja auch noch schmecken. Und dann gibt es noch einen Punkt, den wirklich fast jeder falsch macht: die fehlende Etagenordnung. Ein dicht bepflanztes Hochbeet braucht zwingend das Terrassenprinzip. Lass mich das kurz erklären. Wenn dein Hochbeet mit der Längsseite nach Süden ausgerichtet ist, musst du penibel auf den Schattenwurf achten, damit deine hohen Stangenbohnen nicht den kleinen Salat beschatten, der direkt davor steht. Setzt du die niedrigeren Pflanzen konsequent entlang der südlichen Längsseite. Das wäre bei mir jetzt Süden, so müsste mein Beet stehen. Und die hohen Pflanzen verständlicherweise nach Norden, also auf diese Seite. Das klingt simpel, ist es auch. Trotzdem sehe ich diesen Schattenfehler in jedem zweiten Hochbeet. Weil auch ich solche Fehler früher regelmäßig gemacht habe, habe ich für mich einen digitalen Gartengehilfen namens Grüni entwickelt. Er übernimmt für mich seit 3 Jahren das,
was ich bei der Gartenarbeit am meisten nicht mag, nicht leiden kann, hasse. Die strategische Pflanzplanerstellung. Ich kann es nicht mal aussprechen. Mittlerweile muss ich nur eingeben, welche Pflanzen ich setzen möchte und welche Beete mir zur Verfügung stehen. Früher hat meine Pflanzplanung Monate an Zeit gekostet. Mit Grüni ist mein gesamter Pflanzplan heute in 10 Minuten fertig. Das Beste dran, meine regelmäßigen Zuschauer dürfen diesen Planer bald selbst kostenlos ausprobieren. Alle Infos findest du unten in der Videobeschreibung. Jetzt weißt du ungefähr, wo dein Beet stehen sollte und wie die Pflanzen zueinander stehen sollten. Aber wie groß muss der Rahmen eigentlich sein, damit du darin nicht untergehst? Ich war vor 2 Jahren bei einer Freundin. Ein wunderschönes Hochbeet, selbst gebaut. Eigentlich alles richtig gemacht, bis auf eine einzige Sache. Das Beet war 1,50 Meter breit. Weißt du, was passiert, wenn du mittlere Reihe ernten willst? Du begehst die größte Bodensünde überhaupt. Du steigst mitten ins Beet hinein. Du musst es tun. Du kommst sonst schlichtweg nicht ran an die Pflanzen. Was du da mit deinem Bodenleben und der mühsam aufgebauten Struktur antust, erkläre ich dir später. Aber glaub mir, dieses Verdichtungsurteil willst du deinem Beet nicht antun. Damit dir das nicht passiert, nutze ab sofort meinen Armlängengesetz. Es ist die einfachste Methode, dein Beet perfekt für dich zuzuschneiden. Wenn dein Hochbeet an einer Wand oder an einem Zaun angelehnt ist und du nur von einer Seite rankommst, dann darf es maximal 1 Arm lang breit sein. Wenn du von beiden Seiten rankommst, also hier zum Beispiel, ja, sind 2 Armlängen absolutes Maximum. Ich kann mein Beet hier von tatsächlich allen 4 Seiten erreichen und muss deshalb niemals hineinsteigen. Niemals. Bei der Tiefe solltest du mindestens 45, besser noch 60 Zentimeter einplanen. Warum? Weil wir später eine biologische Langzeitbatterie in Form einer Hügelkultur einbauen. Und die braucht ordentlich Platz nach unten. Sobald die Maße steht, denk noch an die Schubkarrenfreiheit. Du brauchst Platz für deine Knie, für den Eimer Kompost im Herbst oder eben die Schubkarren. Also das habe ich ja schon genannt. Oh mein Gott, das irritiert mich. Plane deshalb mindestens 60 Zentimeter Wegbreite zwischen den Beeten ein. Mir ist hier immer besser. Plane deshalb mindestens hier zum Beispiel von der Wand Abstand 60 Zentimeter Wegbreite zwischen den Beeten oder von der Wand eben. Mehr ist natürlich immer besser. Kommen wir jetzt zum letzten Punkt beim Rahmen. Und hier vertrete ich tatsächlich eine eher unpopuläre Meinung. In fast jedem Gartenvideo hörst du, leg unten Kaninchendraht rein, dann kommen dir keine Mäuse ins Beet rein. Blödsinn. Ich habe bei jedem Hochbeet bei mir Gitter drunter gelegt und nächstes, die Mäuse sind trotzdem durchgekommen. Das nenne ich ein Drahtgitter-Mythos oder sowas. Mäuse sind unglaublich wendig. Die können entlang der Hochbeete, also quasi unten, an der Wand außen hochklettern und die können auch noch von außen nach unten klettern und da sich den ganzen Bau einrichten. Sie graben sich an den Wänden hoch und finden jede noch so kleine Lücke zwischen Gitter und Rahmen. Wegen Mäuse alleine ist das Gitter oft reine Zeitverschwendung. Wenn du allerdings einen Maulwurf im Garten hast, ist so ein Schutz natürlich Pflicht, um den direkten Angriff zu stoppen. Aber es bleibt eine Barriere ohne Garantie.
Manchmal wird aber das Gitter sogar selbst zum Problem. Wenn sich erstmal eine Distel durch die Maschen gearbeitet hat, bekommst du die Pfeilwurzel nie wieder komplett raus. Ich setze deshalb lieber auf eine Fließbarriere aus Bio-Unkrautflies oder ähnliches statt auf starre Metallgitter. Nee, nicht mehr. Alle Details dazu findest du übrigens in meiner schriftlichen Schritt-für-Schritt-Anleitung. Speichere dir dieses Video am besten direkt ab, damit du den Link zu der Anleitung später sofort parat hast. So, dein Rahmen steht. Damit hast du schon mal mehr richtig gemacht als die Hälfte aller Hochbeetbesitzer. Aber jetzt kommen wir zur Phase 2, dem eigentlichen Herzstück, dem Innenleben. Was du hier hineinfüllst, hier rein, entscheidet darüber, ob dein Hochbeet in 10 Jahren eine blühende Oase ist oder nur ein verrotteter Holzkasten oder Metallkasten. Hier verschenken die meisten schon die Hälfte ihrer Ernte, noch bevor die erste Pflanze im Beet steht. Kennst du das? Du kaufst im Baumarkt 10 Säcke teure Hochbeeterde, schleppst dich ab, füllst alles mühsam ein und am Ende des Tages bist du 80 Euro los, aber das Beet ist gerade mal halb voll. Das ist pure Verschwendung und ich zeige dir jetzt, wie es deutlich besser geht. Ich setze auf eine modifizierte Form der Hügelkultur. Das ist keine neue Erfindung, nein. Wir Gärtner in der Dachregion nutzen das seit Generationen, aber ich habe es ein bisschen verfeinert für den biologischen Pflanzenanbau, speziell für die Hochbeete. Das Prinzip ist simpel. Ich nutze massive Holzscheite als Fundament und schichte die Erde nur als Abschluss obendrauf. Das wäre so ganz normale Hügelkultur. Das Prinzip zumindest davon. Das Holz im unteren Bereich ist deine biologische Langzeitbatterie. Es wirkt wie ein riesiger Schwamm, der Feuchtigkeit speichert. In einem heißen Sommer kann mein Beet so eine 2-wöchige Dürreperiode einfach ausschwitzen, ohne dass ich zur Gießkanne oder zum Schlauch greifen muss. Während sich das Holz über Jahrzehnte langsam zersetzt, liefert es kontinuierlich Nährstoffe an deine Pflanzen, versteht sich. Du sparst also Erde, Wasser und Dünger gleichzeitig. Das ist Wahnsinn, oder? Bei der Holzwahl begehen viele jedoch einen folgeschweren Fehler. Ich rate dir dringend zu Hartholz wie Kirsche, Eiche oder Rubinie. Diese Hölzer zersetzen sich über 10 bis 30 Jahre. Viele halten das für ein Problem, aber für mich ist es ein massiver Vorteil. Meine Kirschbaumreste, die ich vor Jahren in mein Hochbeet reingelegt habe, sind heute noch da und versorgen mein Beet jeden Sommer mit Feuchtigkeit. Aber Vorsicht! Ganz frisches Holz arbeitet im ersten Jahr erstmal gegen dich. Die Schwarmwirkung entsteht erst, wenn Pilze die harte Holzstruktur aufbrechen. In den ersten 2 bis 3 Jahren kommt es zu Stickstoffimmobilisierung. Das Holz zieht aktiv Stickstoff aus dem Boden. Aber keine Sorge, auch dafür habe ich eine Lösung gefunden. Dazu kommen wir aber gleich. Zuerst nenne ich die 3 Holzarten, die du niemals in dein Hochbeet lassen darfst, wenn du deine Ernte nicht riskieren willst. Walnuss. Dieses Holz enthält den Stoff Juglon, ein natürliches Herbizid, das deine Tomaten und Paprika schlichtweg umbringt. Zeder. Dieses Holz wirkt stark antimikrobiell. Damit tötest du das, was du eigentlich im Boden anreichern möchtest, also Bodenleben, die Mikroorganismen, die wir für einen gesunden Kreislauf brauchen. Frisches Nadelholz. Das Harz enthält sogenannte Terpene. Diese Stoffe hemmen die Bakterien, die den Stickstoff für deine Pflanzen erst verfügbar machen. Erst nach 2 Jahren Trocknung sind diese Terpene verflogen und das Holz wird sicher für dein Hochbeet oder ein normales Beet. Welche Sorten sonst noch gehen, habe ich dir detailliert in meiner schriftlichen Anleitung geschrieben.
An sich ist das Konzept der Hügelkultur sowieso schon genial. Aber jetzt zeige ich dir einen Geheimkniff meiner Uroma, mit dem ich die Ernte aus so einem Hügelhochbeet noch einmal verdoppeln konnte. Pass jetzt genau auf. Im Normalfall füllst du jetzt den Rest deines Hochbeetes einfach mit herkömmlichen Pflanzenresten und etwas Erde auf. Aber genau hier lauert das Absackurteil, nenne ich das mal. Selbst wenn du dir beim Festtreten noch so viel Mühe gibst, spätestens nach einer regenreichen Saison sackt die Füllung zusammen und dein mühsam gefülltes Beet ist wieder halb leer. Meine Uroma hat stattdessen eine Technik genutzt, die ich in meinem Familienrezeptbuch aus Kasachstan gefunden und an die neuesten Erkenntnisse aus der Bodenforschung angepasst habe. Ich garantiere dir, wenn du dieses Konzept bei deinem nächsten Beet umsetzt, wirst du eine echte Rekordernte erleben. Ich nenne das Dauerhumusreaktor. Dazu kombinieren wir 2 Zutaten, die fast überall verfügbar sind. Holzhackschnitzel, oft als Abfall verschrien, sind sie in Wahrheit der wertvollste Baustoff für deinen Boden. Die Wissenschaft bestätigt heute das, was meine Uroma intuitiv wusste. Dauerhumus entsteht nicht einfach aus Pflanzenresten, sondern primär aus Biomasse abgestorbener Mikroben. Das Interessanteste dabei ist, je mehr Pilzreste in deinem Humus gelebt haben und gestorben sind, desto länger liefert er Nährstoffe für deine Pflanzen. Und die Pilze sind selbst die unangefochtesten Meister der Holzzersetzung. Sie knacken das Lignin im Holz. Das ist für sie wie reiner Treibstoff. Mehr Holz bedeutet mehr Pilze und mehr Pilze bedeutet mehr stabilen Dauerhumus. Direkt in deinem Beet. Damit dieser Prozess nicht Jahre dauert, greife ich in meine Trickkiste. Ich impfe die Holzhackschnitzel mit einer gezielten Pilzbrut und einem speziellen Mikrobencocktail aus Trichoderma und Bacillus subtilis. Zusätzlich nutze ich mein biologisches Stickstoffkraftwerk, das Bakterium Azotobacter crococcum. Dieses winzige Lebewesen ist in der Lage, Stickstoff direkt aus der Luft zu binden und für deine Pflanzen verfügbar zu machen. Das ist der Grund, warum meine Paprika in diesem System so üppig wachsen. Sie werden quasi von selbst gefüttert. Du musst nie wieder konventionell düngen, sondern lediglich die Mikrobenpopulation gelegentlich auffrischen. Und das ist ja biologisch viel sinnvoller. Wichtiger Hinweis, wenn du dir so einen Mikrobenmix kaufst, achte penibel auf die Herstellerangaben. Ein vertrauenswürdiger Hersteller gibt immer die exakte Menge der lebenden Zellen an. Ohne diese Angabe spielst du Mikrobenlotto und kaufst im schlimmsten Fall nur gefärbtes Wasser. Es gibt jedoch einen Fehler, der dein gesamtes System ruinieren kann, noch bevor die erste Tomate gepflanzt ist. Ich rede von der Grünschnittbombe. Es klingt verlockend, frischen Rasenschnitt als Füllmaterial zu nutzen. Aber chemisch gesehen ist das eine Katastrophe. Grünschnitt hat ein extrem enges Kohlenstoff-Stickstoff-Verhältnis. In einer dicken Schicht im Beet wird der gesamte Stickstoff schlagartig freigesetzt. Deine Pflanzen reagieren mit einer Stickstoffmast. Sie bilden riesige Blätter, aber keine einzige Frucht oder so kleine Früchtchen. Zusätzlich verwandelst du dein Beet in einen Fäulnisreaktor. Unter der Erde zersetzt sich das Grünzeug ohne Sauerstoff. Es beginnt zu gären. Das Ergebnis ist Methangas, ein bestialischer Kläranlagengeruch und ein Volumenverlust von satten 80%. Dein Beet sackt buchstäblich in sich zusammen. Das gefährlichste Erbe der Grünschnittbombe ist jedoch der Pathogenbrutkasten. Diese sauerstoffarme Zone ist das perfekte Milieu für bodenbürtige Krankheitserreger wie Fusarium oder auch Pythium. Besonders die Fusariumsporen sind tückisch. Sie überleben bis zu 30 Jahre in deinem Boden. Hast du diesen Feind einmal im Beet, ist deine Ernte auf Jahrzehnte bedroht.
Grünzeug gehört als Mulch nach oben, aber niemals als Hochbeetschicht in der Tiefe. Wie du das richtig machst, erkläre ich dir gleich. Aber zuerst mal zum Innenleben. Das Innenleben ist jetzt drin. Dein Beet besitzt jetzt eine biologische Langzeitbatterie, ein aktives Mikrobennetzwerk und garantiert keine Grünschnittbombe. Damit kommen wir zur Phase 3. Die Oberfläche, die obersten 30 Zentimeter. Das ist die Schicht, wo die meisten Gärtner die teuersten Fehler machen. Wenn ein Hochbeet absackt, kaufen sich die meisten Gärtner einfach Blumenerde nach oder holen sich Fertigkompost von den Stadtwerken. Aber genau hier schnappt die Sterilfalle zu. 15 bis 100 Euro später ist dein Hochbeet zwar wieder voll, aber du hast dir massenhaft Probleme eingekauft. Was meine ich damit? Gekaufte Blumenerde oder Biokompost aus Großanlagen sind meistens komplett sterilisiert. Ob Torf oder die ab 2026 üblichen Holzfasern als Träger, das alles ist komplett leer, null Bodenleben darin, geschweige denn ein funktionierendes Pilznetzwerk. Du könntest deine Setzlinge genauso in reinen Sand pflanzen, wobei Sand durch den Drainageeffekt wahrscheinlich sogar besser funktionieren würde als diese tote Erde, die oft noch voll mit synthetischem Dünger ist. Was viele nicht wissen, in diesen Tüten lauern oft die Eier von Schädlingen wie Trauermücken oder Tripsen, die sich sofort über die frischen Wurzeln deiner Jungpflanzen hermachen. Was ist also mein Ausweg? Ich nutze einfach Gartenerde. Meistens gesiebt, wenn ich dafür keine Zeit habe, ist auch okay. Die erste Schaufel direkt unter der Grasnarbe enthält das aktivste Pilzmyzel, das du finden kannst. Was ich noch gerne mache, ich mische alte Kübelerde mit etwas reifem Kompost auf und spiele meinen entscheidenden Trumpf aus, den Gründüngermagneten. Pflanzen wie Hafer, Buchweizen oder Sommerwicke wirken wie biologische Zuckerpumpen. Ihre Wurzeln leiten wertvolle Zuckerverbindungen ganz tief in den Boden und locken die richtigen Mikroorganismen an und bauen dadurch genau das Netzwerk wieder auf, das jeder Sackware fehlt. Das kostet fast nichts und spart dir locker 75 Euro an Erdkäufen pro Beet. Egal ob Gartenerde oder aufgemischte Erde, du musst sie verdichten. Ich bringe 15 Zentimeter Erde ein, wässere alles gründlich durch und trete es ganz schön fest. Dann warte ich mindestens eine Nacht, bevor die nächste 15 Zentimeter draufkommen. Wenn du diesen Aufwand scheust, sackt dein Beet im ersten Frühjahr gewaltig ab und reißt die feinen Wurzeln deiner Pflanzen mit nach unten. Und ab jetzt gilt ein eisernes Gesetz. Du betrittst deine Hochbeete nie wieder. Egal, Hochbeet oder ebenerdiges Beet, das Beet nie wieder betreten. Ich weiß, du denkst jetzt vielleicht, das bisschen Auftreten macht doch nicht. Aber ich stütze mich hier auf Expertenwissen aus über 100 wissenschaftlichen Studien. Das Hochbeet ist ein abgeschlossenes System. Kraut- und Braunfäule für Tofterer überlebt bis zu 6 Jahre ohne Pflanze in deinem Beet. Und Fusariumsporen, wie gesagt, sind absolute Überlebenskünstler. Sie bleiben bis zu 30 Jahre aktiv in deinem Boden. Jeder Schritt in dein Beet hinein ist ein Bodentaxi für Krankheitserreger. 3 Phasen haben wir jetzt geschafft. Dein Hochbeet steht, ist strategisch befüllt und fachgerecht verdichtet. Deshalb besitzt du jetzt ein Beet, das theoretisch 10 Jahre lang Rekordernte liefern könnte. Aber das beste Fundament nutzt dir absolut gar nichts, wenn du nach der ersten Saison den Überblick verlierst und dein System blind fährst. Deshalb kommen wir jetzt zu der letzten Phase, wie du dieses biologische Kraftwerk am Leben hältst. Ich weiß, ein Gartentagebuch zu führen klingt nach einer staubigen Aufgabe, aber im Hochbeet ist diese Dokumentation kritisch. Viel kritischer als im normalen Garten. Warum? Weil dein Beet ein abgeschlossenes System ist.
fast wie ein Gewächshaus. Wo letztes Jahr die Welke-Krankheit wie Fusarium gewütet hat, darf im nächsten Jahr unter keinen Umständen ein Nachtschattengewächs rein. Keine Tomaten, keine Paprika, keine Aubergine. Deshalb ist hier eine Anbaupause von mindestens 3 bis 4 Jahren absolute Pflicht. Du denkst vielleicht, du merkst dir das irgendwie, aber ja, die Erfahrung zeigt, man vergisst es. Deshalb wunderst du dich im 2. Jahr, warum die Tomaten plötzlich meckern. Aber es muss kein dickes Buch sein. Also ich zum Beispiel spreche meine Beobachtungen einfach kurz in meine Grüni-Web-App. Deshalb weiß Grüni genau, was und wo gewachsen ist und es stellt mir in 10 Minuten einen Pflanzplan für das nächste Jahr, der Krankheiten strategisch ausbremst. Erinnerst du dich noch an die Kraut- und Braunfäule für Diphtera infestans? Die meisten glauben, die Infektion kommt mit dem Regen von oben. Aber die Wahrheit ist, die Sporen lauern im Boden. Deshalb ist eine geschlossene Mullschicht deine wichtigste Verteidigungslinie. Sie verhindert, dass Regenspritzer die Sporen aus der Erde wie ein Katapult auf die unteren Blätter befördern. Deshalb nutze ich am liebsten frischen Rasenschnitt. Ich lege eine 15 cm dicke Schicht auf die Beete drauf. Meistens sogar viel dicker, also bis zu 30 cm kein Problem. Aber Vorsicht, beim Auspflanzen der Setzlinge musst du eine kleine Mulde im Mulch lassen. Also so, dass dieser Fäulnisprozess im Rasen die jungen Stängel nicht angreift, während die Nährstoffe langsam in den Boden absickern aus dieser Mulchschicht. Vor allem nach dem Gießen. Das ist der Wahnsinn für die Pflanzen. Mulchen ist also unverzichtbar. Aber egal welches Material du wählst, du musst die Quelle kennen. Viele Gärtner kaufen Stroh oder Heu beim Bauernmarkt oder direkt beim Bauern, um ihren Beeten etwas Gutes zu tun. Aber genau hier lauert die Herbizidfalle. In der konventionellen Landwirtschaft wird oft das Mittel Grason oder Grazon, weiß nicht, wie es richtig klingt, angewendet mit dem Wirkstoff Aminopyrrolid eingesetzt. Dieses Gift landet im Stroh, im Heu und sogar im Mist, in Mist. Deshalb ist das Risiko riesig. Aminopyrrolid bleibt bis zu 3 Jahre aktiv. Wenn du dieses belastete Material in dein Hochbeet bringst, vergiftest du das gesamte System für die nächsten 3 Saisons. Aber du musst nicht auf gut Glück gärtnern. Deshalb machst du vorab einen Kressetest. Nimm einfach Handvoll Mulch, mische sie mit Erde und siehe Kresse aus. Wenn die Blättchen nach einer Woche verkümmert rausgucken, ist das Material wirklich belastet. Deshalb gehört dieses Material auch sofort weg von deinem wertvollen Boden. 4 Phasen, 18 teure Fehler, ein glasklares System. Wenn du jede dieser Phasen konsequent umsetzt, erschaffst du kein einfaches Beet, sondern eine biologische Hochleistungsmaschine, die sich selbst füttert, selbst gießt faktisch, sich selbst schützt und durch gezielten Humusaufbau jedes Jahr wertvoller wird. Aber ich weiß aus Erfahrung, dass man im Garten zwischen Gummistiefel und Schaufel nicht ständig das Handy in der Hand halten kann. Deshalb habe ich dir die gesamte Strategie von der exakten Holzschichtung bis zu meiner speziellen Mikrobencocktailmischung in einer kostenlosen, schriftlichen Schritt-für-Schritt-Anleitung zusammengefasst. Okay, dein Beet steht jetzt soweit, aber sind denn die Jungpflanzen auch bereit für den Umzug? Jetzt halte ich fest, denn im nächsten Video zeige ich dir, wie du mit einer fast vergessenen Methode aus der Pflanzenphysiologie deine Setzlinge buchstäblich unbesiegbar machst. Ich enthülle dir dort mein Rezept für den ultimativen Zellturbo auf Basis von Bernsteinsäure. Das ist kein gewöhnlicher Dünger, sondern ein biologisches Powerpaket, das deine Pflanzen gegen Kälteschock und Umzugsstress immunisiert und ihre Widerstandskraft auf ein völlig neues Level hebt. Klick jetzt direkt auf dieses Video und mach deine Jungpflanzen bereit für ihre Hochleistungsmaschine. Bis gleich, bleibt grün. Musst du eine kleine Mulde um aber das beste Fundament,
Aber das beste Fundament. Was?